Wahre Freundschaft zwischen Hund und Katze gibt es nicht nur bei den Bremer Stadtmusikanten. Nein, die gibt es auch in Israel. Hund Pember und Katze Ruti gehen Gassi. Tierbesitzerin Daphne Kopelis aus Tel Aviv nutzt ihre frauchenfreie Zeit und filmt die lustige Szene. Sie sagt, das hat sich die Katze selber beigebracht. Auf YouTube wurde das Video bereits über eine Million Mal geklickt. Es ist das beste Beispiel dafür, wer in der Tierwelt wirklich das Sagen hat.